findet nur abseits des Lichtes statt. Erst dann konzentrieren wir uns auf jedes Geräusch und sei es auch nur ein Laut, der gar nicht existiert. Ein altes Haus. Das gealterte Mauerwerk arbeitet seit fast einem Jahrhundert an seinem Verfall. Verborgene Strukturen der Bodenbretter geben Schritte preis, deren Ursprung längst verstorben ist. Doch die verschobenen Holzkonstruktionen speicherten die Energie des damals, verstärkten sie bis zum heutigen Zeitpunkt des Lautsprunges. Begleitet vom Spiel der Mäuse, dem Nagen der Zeit und dem lautlosen Schrei des Alterns. In dieses ein friedliches Spielleben, aber in Schwarz-Weiß, heißt. In dieser Bewegungslosigkeit wandert die Vergangenheit zurück zum Ursprung. Überrascht vom beschleunigten Schritt der Nacht, durchnässt von dunklen Wolken, erreiche ich ein altes Haus. Ungewiss schmeckt der erste Schritt durch die morsche Pforte. Das verletzte Wesen ändert seinen Lauf. Die Natur ist wütend. Das Tasten in der Dunkelheit führt zum Ziel. Ein weicher Ort zum Schlafen. Mein Körper freut sich auf die Ruhe. Meine Sinne vernebeln, gleiten aus meiner Hand. Nur ein Lichtkegel folgt ihrer anmutenden Gestalt. Sie lächelt immer. Das Lachen ist ihr Begleiter und ihr Freund. Bei Schmerz, bei Angst. Wenn andere sie beobachten, sie nicht alleine ist. Das Lächeln stirbt in dem Augenblick, wenn die Scheinwerfer ihre Augen schließen, sie keiner sehen. Dann altert sie um Jahre und trennt sich von ihrem Freund. Ihr Leben ist der Tanz. Ihre Gefühle werden diktiert von einem Orchester, regiert von einem Dirigenten, welcher sich den Zeichen des Papiers fügt. Die Ballerina tanzt schneller als ihr Schatten und lächelt abseits ihrer Gefühle. Starke Männerarme heben ihre Gestalt in den Himmel empor, doch sie berühren nicht ihre Haut. Grazil, synchron und angespannt gleiten Mann und Frau ästhetisch durch das Bild Musik. Wenn der letzte Ton verstummt, bleibt die kleine Tänzerin allein zurück und lächelt. Ich reiße aus. Meine Sinne sind hellwach und suchen. Jeder Laut wird kontrolliert. Gleichzeitig entkleidet er lichtlos meine Nerven, bis die Angst unbekleidet friert und in einem Wachtraum halluziniert und im Dunkeln endet. Naturgemurmel formiert sich zu Stimmen, den verdrängten Beifall meines Traums. Die Aussage bleibt verborgen. Gelähmt warte ich auf das erste Licht, welches die Dunkelheit verdrängt und lauernd zurückgelassen wird, in schattigen Winkeln ohne Glas. Zurück bleibt das alte Haus, stiller Zeuge und Ursprung dieser Nacht. Keiner applaudiert. Keiner sieht ihre Schönheit. Keiner sieht ihre Tränen. Keiner sieht ihre Maske, die zerbricht.
sie tanzt weiter, bis der Vorhang zum letzten Mal fällt.